Ein Rudel Hunde weigerte sich aufzuhören, ein geparktes Auto anzubellen. Polizisten überprüften es und hörten ein seltsames Geräusch. Es war ein sehr heißer Tag, an dem Nikki einen Spaziergang mit ihren Hunden machte. Als sie bereits auf dem Rückweg waren, zerrten die Hunde plötzlich an der Leine und führten Nikki zu einem Parkplatz. Nikki war entsetzt. Die Hunde bellten ein Auto an und einer der Hunde kratzte sogar an der Scheibe. Sie war verwirrt und wollte die Hunde sofort dort wegbekommen. Doch als sie genauer hinhörte, bemerkte sie ein seltsames Geräusch, das aus dem Auto kam. Das Problem war jedoch, dass sie nicht in das Auto hineinschauen konnte, aber es musste etwas Lebendiges sein, das dringend Hilfe brauchte. Das Auto stand mitten in der Sonne und im Inneren des Autos müsste es extrem heiß gewesen sein. Nikki musste etwas unternehmen, also holte sie die Polizei zur Hilfe. Die Polizisten halfen ihr, das Auto zu öffnen, und als sie in den Kofferraum schauten, begann sie sofort zu weinen. War es schon zu spät für die armen Tiere? Wie es weitergeht, erfährst du im verlinkten Video.